Dehém. Das isch aber komisch. Das isch au es Gstörn det unde. Da muss irgendetwas los sein. Es kommen immer noch mehr und noch mehr Leute. Ich glaube, in Bethlehem ist Volkszählung. Alle, die einmal hier geboren worden sind, müssen sich einschreiben. Das hat allweg der Kaiser Augustus befohlen. Seht ihr dort die Leute mit dem Eseli? Die kommen sicher von weit her. Also die sehen überhaupt nicht glücklich aus. Pö, die sind nichts für mich. Der Orion hat gesagt, ich muss glückliche Menschen finden. Halt! Schau doch! Die Frau ist schwanger. Ja und? Überleg doch, wenn die Frau schwanger ist und vielleicht schon ganz gleich ein Kind bekommt, dann wird sie sicher bald glücklich sein. Genau, du hast recht. Ich hoffe nur, dass die beiden endlich einen Platz zum Schlafen finden. Sie sind schon ganz erschöpft. Am besten, wir beobachten sie ein bisschen.